Hoi zusammen, das ist Crown Cletus oder Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Wir spielen wieder mal was anderes, he? Und zwar Sniper Elite Nazi Zombie Army, wie ihr vielleicht schon gesehen habt. Ist so ein bisschen ein eigenständiges Game von dieser Sniper Elite Serie. Und ja, mit Zombies ist es eigentlich immer noch lustig. Es geht natürlich um die voll bekloppten Saunazis, die Steinholsten, Schauen und Faunen. Der Adolf, das Oberarschloch, hat auch noch einen Auftritt, he? Der grösste Camper von allen. My Führer. The war is lost. Surrender is our only option. Krieg ist verloren, wir können ihn aufgeben. The Fatherland will not fall! Execute Plan D! Er will sein Vaterland nicht aufnehmen. Bäh. Plan C, Z, für Zombie, ja, offensichtlich. Das Spiel scheint noch gut zu sein, ich habe vorhin schon ein bisschen probiert. Ist so ein bisschen eine Mischung aus Call of Duty Zombies, Black Ops Zombies, Left 4 Dead. Aber scheint noch spaßig zu sein, kann man aber auch zu viert durch im Coop spielen. Coole Atmosphäre so, stimmungsvoller Sound. Weißt du, der hat jetzt sogar noch tönt wie im Black Ops, ja. Kranke Siechen. Also, es geht darum, ein bisschen Headies zu verteilen. He? Dann gibt's immer wieder so eine schöne Zeitlupe-Funktion. Oh ja, das schaut grad direkt ins Herz. Die Frage ist, ob das einem Zombie wirklich etwas ausmacht oder nicht. Ich bin jetzt gerade mal mit Maus und Tastatur am Spielen. Ist eher eigentlich ein sauniges Vorkommnis, würde ich sagen. Aber ich habe gedacht, auch mal ein bisschen so wieder üben. Weil in der Ferien, ich weiss gar nicht, ob ich es erwähnt habe, habe ich mit dem Bruder von Freundin ein bisschen Call of Duty 2 gespielt. Und ja, und dort geht's Pad nicht. Oder ich habe es nicht zum Laufen gebracht. Boom, schön ins Gesicht, ja. Und dann habe ich auch mit Maus und Tastatur müssen spielen. Und das war am Anfang schon noch tricky gewesen. Ah, er war auch ein bisschen ein Camper gewesen, das war noch lustig gewesen. Aber das ist irgendwie scheinbar so, wie die Jungs selber zusammen spielen. In seinem Kollegenkreis gibt's halt die Power-Positionen. Und die will man nicht unbedingt aufgeben. Also ja, gehen wir zurück hier zum Zombie Schlambi, Nambi. Was auch immer, einfach mal ein bisschen Herz verteilen. Scheisse. Sie bewegen sich aber noch speziell. Oh shit, das hätte doppelt können werden. Hey, was geht eigentlich mit meinem Aiming? Ist es besser, wenn man vielleicht ein bisschen abkrüppelt? Ja, sieht so aus, nein. So, also jetzt. Eventuell spielt das wirklich noch eine grosse Rolle. Das hat jetzt noch gar nicht herausgefunden. Jetzt habe ich hier noch ein Ding dabei. Eine Pistole. Und Thompson Maschinengewehr. Oh, zieh euch die leider Scheiße rein hier. Nazi-Shit mit so Okkultisten-Shit. Das wird ganz leid. Scheinbar spawnen die hier überall jetzt. He? Oh ja, da ist ja gerade einer. Hey, nein. Das war jetzt gar nicht so clever gewesen. Die Frage ist, ob sie von hier hinten auch kommen. Sieht eigentlich grad gut aus. Ja. Ist nur mit Anfang unterwegs. Okay. Also, meine Sniper-Künste sind noch absolut verbesserungsfähig. Jetzt tun wir uns da grad schon ein bisschen eine Sniper-Position aneignen, würde ich sagen. Liegend. Das wäre schon mal der erste. He? Vielleicht bräuchte es grad beide, wenn wir Schwein haben. Ein glatter Durchschuss. Na, schade, nur einer bräuchte. Also, kommen die Jungs. Jetzt aber beide. Jetzt aber beide. Wäre schön, ey. Die Perspektiven sind der Hammer. Oh, und wie es Kugeln noch kaputt macht, das ist ja richtig wicked. Stylisch, sehr stylisch. Also liegend ist es viel einfacher, die Heads zu verteilen. Jesus Christ, der Augäpfel rausgefledert. Ja, die hat keine grosse Chance hier gegen den Sniper. Oh, okay, allein geschossen. Das wäre der Nächste, der sich in den Kopf hineinbohrt. Ja. Das hat fast ein neues Ohrloch gegeben. Ein neues Ringli können reinhauen. Mal schauen, wo der reinfledert. Oh. Nein, das ist schon Brief gemacht. Und die Vollidioten ziehen da einfach rein. Das ist ja wohl der Schönste. Schade. Ich denke, der war auch im Kopf gewesen. So, komm jetzt. Das kann wieder den Doppelten geben. Okay, schön durch die Haustüre. Oh, ja. Man sollte zwar so Tötungssequenzen nicht unbedingt zelebrieren, aber wenn es nur gegen Zombies ist, finde ich, macht das nichts. Da kann man kiloweise Zombies runterpfeffern, ziehen dich mal die Köpfe rein, was dort crackt. Coole Sache. Jetzt haben wir noch zwei, ja? Schade. Der wäre doch auch bei diesem gestanden, oder nicht? Ja, jetzt wird es schwierig, beide zusammen zu verwischen. Aber der Oberlippentreffer. Das wäre vom Adolf sein Schnauz gewesen, der Leitsiech. Also komm, der Letzte, der da noch eine schöne Zeitlupe fährt. Ah, okay, Schlüsselbein, oder was treffen wir da? Ja. Ja, also die Modelle sind ganz schön gemacht. Okay, also da habe ich jetzt wirklich eine gute Position gehabt. Dumme Siechen, es war chancenlos gewesen. Schnell schauen, ob ich hier noch ein bisschen looten kann. Hoffe ich, dass noch ein bisschen Munition dabei ist. Es scheint aber so zu sein, dass wenn die Gegner dann verschwinden, in diesem komischen, mystischen Kreis, dass sie dann auch nichts mehr zum Aufsammeln hinterlassen. Das ist natürlich blöder. Aber in diesen Räumen scheint auch noch Zeug rumzuliegen. Einer wäre noch so ein Typ. Okay. Also, dann stylisch ist eben auch noch, dass man mit Kontrolle auf der Tastatur kann man auch eigentlich no-scopen mit der Sniper. Wobei das, mal, es geht schon. Aber es ist halt einfach eben, weil der Typ steht, ist es fast ein bisschen leid. Okay, Schultertreffer. Okay, jetzt muss ich mich da aber schnellstens verziehen, ja. Weil sie haben noch eine komische Schlagweite, also sie können irgendwie so ein bisschen weiter schlagen, als es visuell sichtbar ist, sagen wir es mal so. Also, jetzt gehen wir auch wieder mal in die Hockey. Shit. Das wäre der erste gewesen, den ich nicht getroffen habe. Schon wieder kein Treffer. Oh, Achtung jetzt, es gibt ja Zweier, oder? Wenn ich Schwein habe. Oh ja, schön durch. Oh ja, oh ja. Sau. Hey, nein, das Zeug ist modelliert. Das ist ja anders Brief. Weißt du, der will einfach nicht abkratzen. Wieder mal eine schöne Kamerafahrt. Ey, nein, das ist so cool. Ich könnte dem stundenlang zuschauen, wie die Kugel durch die Gegend fliegt. Noch ein No-Scope. Jawohl, das wäre doch gut gegangen. Jetzt haben wir hier auch noch so einen Typ. Daneben leider. Oh, das kommt gar nicht gut. Das kommt aber gar nicht gut. Also, Schwenker. Ja, also das wäre überlebt. Ihr seht, es kommt einfach auch darauf an, wie im Black Ops Zombies natürlich auch, sich einigermaßen intelligent positionieren. Hier ist natürlich das Augenmerk logischerweise, wow, der hat den ganzen Rücken offen. Hohoho. Weißt du, das Game ist eigentlich prädestiniert für Zombies. Weil wenn es Menschen aber so zerfledert, finde ich das eigentlich, ja, fast ein bisschen unnötig. Aber dann wird schon sehr krass zelebriert. Aber bei Zombies kommt das gut. Die hat es wirklich extrem aufwendig gestaltet. Das ganze menschliche Skelett nachgebildet. Mal schnell schauen. Immer wenn man so einen Punkt erreicht, kommt dann eigentlich eine grosse Masse an neuen Zombies. Und das ist hier auch nicht anders. He? Machen wir wieder mal gut alt liegend. Schauen, ob wir hier die Schnelle zuerst verwischen können. Wow, okay. Was war das gewesen? Komisches Zeug, was da oben passiert. Mal einen weiter hinten, schnell. Ja, schön oben Schädel rein. No Scope. Okay, cool. Das ist ein mühsamer Siech. Das ist ein steinmühsamer Siech. Ich sehe schon, ich komme hier in Bedrängnis. Ich komme hier in Bedrängnis, darum schlagen wir jetzt gerade einen anderen Weg ein. Jetzt werden sie hier von mehreren Seiten kommen, leider. Das tut eigentlich immer meine Chance, mehrere auf einmal zu verwischen, immer ein bisschen schmälern. Und vor allem laufen sie immer gerne nebeneinander. Das finde ich eine eigenartige Eigenschaft. Schade, das wäre der Zweier. Jetzt einfach in der Zwischenzeit nicht von dem verwischen, genau. Jawohl, komm. Hey, nein, es sieht gut aus, es sieht wirklich gut aus. Oh ja. Die Hauptschlagadern schön zerfiedelt. Ich würde sagen, im nächsten geben wir doch auch noch einen schönen. Oh ja. Oh, das Kinnbein. Das ist weg. Schade. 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 Jetzt glaube ich, einer in der Nähe, aber geschossen habe ich gut. Also ja, das sehen wir jetzt gerade. Mal, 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 mal. Wenn der atmet, wird er ab jetzt Schwierigkeiten haben. No Scope, schön. Das geht gut. Ja, man muss eben schon ein bisschen vorausschießen. Also, es ist zwar schon simpel gemacht und zwar immer wieder wunderschön, aber so einfach wie in Black Ops 2 ist das schon nicht gerade. Aber schon easy. Ihr seht, ich komme hier einigermaßen gut Schlag. Ich erlaube mir jetzt noch schnell eine Gegnerwelle weiterzumachen. Es ist zwar jetzt schon wieder einiges an Zeit verstrichen, aber ich denke, denen, die es nicht gefällt, die haben eh schon lange weggeklickt und die, die jetzt noch dran sind, haben vielleicht auch Freude, wenn ich noch einmal kurz ein paar Zombies meuchle. Schnell schauen, ob wir hier irgendetwas noch aufnehmen können. Nein, sieht nicht so aus. He? Okay, just chilling. Ah, das ist die Tür, wo ich vorhin bin hergekommen. Okay. Das Level scheint in dem Fall eher klein zu sein. Was mich aber nicht stört, solange dass ich Zombies kann absnipern kann. Es geht da irgendetwas ab, was mir nicht so gefällt. Jungs, raus bitte. Ja, keine Sauerei hier. Also jetzt, was geht da ab? Jetzt haben wir hier das Gebäude. He? Oh, da können wir sogar runter. Oh, Scheiße. Das war ja wohl nicht die Idee. He? Schön. Kommt auch noch einer? Nein. Schwenken. Aber da oben. Oh, shit, shit, shit. Wow. Okay, noch mal einer. Scheiße, Mann. Eigentlich hatte ich hier ganz einen anderen Plan gehabt. Und zwar habe ich beim Vorher-Spielen herausgefunden, dass man hier ganz rauf kann. Und das möchte ich jetzt eigentlich gerade machen, wenn ich es dann nicht komplett verschimmle. So. Weil das Coole ist dann scheinbar, wenn man dann im Multiplayer unterwegs ist, könnte der eine oder andere hier ein bisschen runtersnipen. Was jetzt aber nicht möglich ist, weil sie ziehen hier jetzt schon ziemlich gefährlich, die Stege jetzt drauf. Ah. Komm schon, ein Handy, ein Handy, ein Handy. Holen wir ihn halt mit der Pistole. Come on. Also. Jetzt muss ich hier schnell auf Thompson umschalten. Weil ich hier fast ein bisschen in Bedrängnis komme. Ja, das sind definitiv ein paar Gegner. Also ich mache jetzt einen auf Risiko. Gehe hier hinten her, runtergrüppeln und versuche ein paar Headshots zu verteilen. Okay, das wäre der erste, schön. Schade. Ich gleich alle ein bisschen Adolf. Was für eine Überraschung. No-Scopen. Oh nein, jetzt bin ich wirklich in Schwierigkeiten. Jetzt bin ich richtig in Schwierigkeiten. Ich denke, ich bin tot. Ich denke, ich bin tot. Nein, ich habe es überlebt. Das glaube ich jetzt aber nicht. Gib mir ein Multi. Komm schon. Gib mir irgendein Multi. Schade. Schade. Ihr seht, das Leben füllt sich auch selber wieder auf. Hier noch ein kleiner Multi. Oh nein. Schade. Ah. Ja, das ist leid. Das ist jetzt wirklich auch ein bisschen unschön gelaufen von meiner Seite her. Aber ich gebe nicht auf. Ich gebe nicht auf. Da gibt es vielleicht jetzt wirklich noch etwas Schönes. Zum Beispiel einen Teier, ja. Oh nein. So, jawohl. Ja, okay. Immerhin zum Abschluss noch zwei Headshots. Man gönnt sich ja sonst nichts. He? Jetzt gibt es da vielleicht noch etwas zum Einsammeln. Ja, genau. Man muss nämlich immer schauen, dass man noch ein bisschen Munition hat. Ja, und das war jetzt auch nicht so eine grosse Welle gewesen. Ich würde sagen, so eine kleine gibt es hier schon noch. Multi. Ah, Oh yes. Ja, two for one. Schön. Da hätten wir den nächsten. Leid. No Scope. Low Ammo. Schade. Also Low Ammo ist nie ein gutes Zeichen. He? Tun wir mal schnell die Waffen wechseln. Gut, die alte Pistolero. Das war der erste Headshot gewesen. Leider kein Headshot. Und Jungs. Schön noch ein bisschen am Rumruckeln und zuckeln. Also. Ich glaube, das haben wir überstanden. Und also ich finde, es ist noch stylisch gemacht. Es ist wirklich noch stylisch gemacht. Ich habe das noch gerne so ein bisschen die Gruselatmosphäre in Anführungs- und Schlusszeichen. Es ist ja nicht so, dass ich mich hier jetzt voll kacke vor Angst. Aber mal, sie scheinen sich hier wirklich noch ein bisschen Mühe zu geben haben. Ist ja eben auf Steam erhältlich, das Game. Für 10, 11 Euro oder irgend so etwas. Ja, schöne Waffenkamera. Das ist eben wie im Left 4 Dead. He? Da kann man noch richtig schön Knarren aufnehmen. Es gibt so viel Zeug, ich weiss gar nicht, was ich soll nehmen. Oh, die tönt schon mal nicht schlecht, okay. Jetzt geht es hier irgendwie weiter. Jetzt haben wir hier noch verschiedene andere Flöten. Was wäre denn das hier? Oh, die tönt auch noch gut. Kleiner russischer Name, den ich jetzt gar nicht so direkt aussprechen kann. Hier gibt es noch viel Munition und alles. Und dann geht es hier eigentlich weiter und... Hey, nein, ich will wirklich noch nicht aufhören. Was haben wir jetzt? 16 Minuten circa. Ja, komm, auf 20 Strecken vielleicht schon gerade. Hey, nein, der Sound finde ich richtig gut von diesem Game. Also, nur interessant, wirklich. Also, das wäre der erste Heady gewesen. Kann ich hier ein bisschen zurückzoomen, ja. Das war leider keiner gewesen. Das war leider nichts gewesen. Auch nichts. Jetzt wird es langsam kritisch. Jetzt wird es langsam kritisch. Ich muss mich noch kurz an die Sniper gewöhnen. Oh nein, da habe ich mir ganz einen schlechten Plan zusammengelegt. Aber mal schnell schauen, ob das so ein bisschen wie Call of Duty funktioniert mit dem Rape Train. Ich kann eben so ein bisschen kanalisieren. Mal, das sieht eigentlich nicht so schlecht aus. Einfach schauen, dass ich mich jetzt hier selber nicht zu fest einschliesse. Wow, der ist ja richtig agil für so einen scheiß Zombie. Okay, das ist leider ein bisschen Munitionsverschwendung gewesen. Wow, das wäre richtig viel hier. Schade, schade, schade. So ein Multikill wäre eben schon noch schöner gewesen. Also, jetzt würde ich sagen, locke ich sie hier schnell ein bisschen runter. Und so gibt es wirklich auch die Chance, mehrere zu verwünschen. Aber irgendwie schaut jetzt nicht so in die Zeitlupenkamera, das ist ein bisschen schade. Aha, also. Ja, mein Plan scheint wirklich nicht so zu funktionieren. Was leider ein bisschen schade ist, weil so eine Zeitlupe-Multikill-Cam wäre noch ein schöner. Aber wenn so viel rum sind, gibt es irgendwie gar nicht von diesen Zeitlupenfahrten, oder was geht ab? Oder wenn man so schlecht schießt, vielleicht liegt es auch an dem. Achtung! Ja, sie sind aber gleich ein bisschen dumm und das ist auch gut so. Oder macht echt die Knarre nicht so Slow-Mo-Kills? Das wäre auch wieder zwei für einen gewesen. Ah, das Hin- und Hergefütteln von diesen Typen regt mich fast ein bisschen auf. Darum probieren wir jetzt doch noch schnell die andere Waffe aus, die wir vorher aufgenommen haben. Was wäre die hier? Oh ja, mal. So ein Kopf platzt noch schnell. Geht aber massiv weniger Punkte, wenn ich das jetzt richtig verstanden habe. Darum ist eigentlich gut, wenn man mit der Sniper arbeitet, ist ja auch die Hauptidee von diesem Spiel. He? Schnell kurz müssen Szenen sondieren hier. Jetzt von hinten kommt auch noch so einer, das ist natürlich eine Frechheit. Schön verschossen, wirklich, ja. Also, das gibt uns aber Gelegenheit, noch einmal zu versuchen, einen schönen abzukassieren. Jetzt haben wir ein bisschen weniger, das würde bedeuten, dass wir vielleicht einen Slow-Mo-Headshot noch machen können. Jawohl, schau. Schön. Da haben wir jetzt nur ein bisschen den Helm ausgefranst. Shit. Komm schon, der geht durch beide, oder? Ja. Wow, das Herz schön zerflittert. Und diesem wäre der Schuss nach alle hinten rein. Aber der hat irgendwie nicht mehr ganz gelangt. Wow. Okay, das war ein bisschen nahe gewesen. Weißt du, das überleben sie nicht. Das finde ich schon ein bisschen irritierend. Ja, aber so ist es nahe dazu. Oh, der ist auch schon nahe. No-Scope. Yep. 100 Punkte für einen No-Scope-Headshot. Weißt du, hat das damit zu tun, dass mein Herzschlag irgendwie... Ja, egal. Auf jeden Fall nur ein schöner Kopfschuss. Also, das hat jetzt über 200 Ponys gegeben, das war nicht schlecht gewesen. Ja. Wie gefällt es euch bisher? Ich meine, die, die jetzt noch dran sind. Ist schon noch ein lustiges Game. Kann man aber auch im Coop spielen bis zu viert und dort ist es sicher noch lustig. Ja, geben wir doch ein Feedback, ob ihr auch Interesse hättet, mal eine Runde mitspielen oder so. Wenn ihr einen PC und Steam habt. Weil ich werde das Spiel ganz sicher noch ein bisschen weiterspielen. Es ist jetzt nicht wahnsinnig innovativ oder so, aber es ist... Alles Wichtige ist dabei. Es sind Zombies, man kann snipen. Was wünscht man sich mehr? Jetzt geht es noch kurz ein bisschen weiter. He? Wieder so ein Adolf-Verschnitt. Hey, die Knarre ist super, die poppt die Heads. Ja, schön. Jetzt hier. Oh shit, ich sollte auch bei die Leichen, genau. Oh, zieh ich die Blutspuren rein, ja. Da ist also schon einiges gelaufen. Jetzt hier liegen verdächtig viele Waffen rum. Was ist das hier? Das ist die PPSH, die kennen wir doch auch, glaube ich, aus dem Call of Duty. Wow. What the fuck. Ja, da kommen wir dann auch durch oder so. Ich würde sagen, ich mache jetzt mal eine Pause hier. Und hoffe, dass es euch gefallen hat. Mal wieder etwas anderes haben. Ja, schön zusammen, macht's gut.